Und es leuchtet wieder dieses blaue Zeugs hier. Und ich darf springen. Viel springen. I have to jump across. Habe ich schon gemerkt, danke. Okay. Das erste Mal, dass ich es nicht geschafft habe. Okay. Wie lang? Und rüber. Und wieder ein Tunnel. Ja gut, sei es drum. Ich habe einen großen Fall überlebt. Ich werde hier auch noch durchkommen. Okay, es ist Wasser. Und etwas, was ziemlich leuchtet. Ja, danke fürs Leuchten. Ich habe mich gerade, glaube ich, teleportiert. Oder ich habe was an mich genommen. Wovon ich nichts. Ich habe mich teleportiert. Weiß. Okay, wahrscheinlich ist das der Punkt, wo der blaue und der rote Weg dann zusammenlaufen, indem wir uns hierhin teleportieren. Alles klar, dann muss ich mir darüber keine Sorgen machen. Es sei denn natürlich, der andere Pfad ist dunkler. Ich werde ihn mir bestimmt nochmal anschauen. Aber jetzt werde ich erstmal hier hochgehen. Ich bin sehr weit oben. Sehr weit oben. Da drüben leuchtet auch das Feuer wieder. Okay, wir erklimmen wieder die Spitze. Das ist doch schön. Hier ist der ausgetretene Pfad wieder mal. Oben auf der Spitze des Berges. Irgendeines. Suchst du aus welchen? What is it I have seen? A fever dream? Fragments of memory? But they are not my memories. They are the memories of a people doomed. I saw the end of their world, their sky broken, not in apocalyptic striations, but in a slow burning. Their end was hard and bitter agony, a long drawn-out whimpering of life. They held out hope until the very last, hope that it wasn't true, hope for something better to come. Was habe ich gesehen? War es ein Fiebertraum? War es eine Vision? Ich habe die Vergangenheit gesehen von einer anderen Zivilisation, die nicht gestorben ist, sondern eher ausgemergelt wurde. Kann man das so sagen? I saw fields of corpses, flags planted in the ground and burning. I saw millions gathered at a black stone, like ants, on their knees, while the world burned around them. They did nothing but hope. I had always thought that hope was a good thing, but it blinded them to the truth. I saw a young mother looking up to the sky, shielding her infant from the sun. Her tears were the only water I saw. Ja, ich habe den Untergang einer Zivilisation gesehen, die ausgebrannt ist, statt gehen. Und ich habe eine Mutter gesehen, deren die einzigen Flüssigkeit gemacht hat, in dem sie weinte. Alles andere nicht. Die hat versucht, ihr Kind vor den Strahlen der Sonne zu schützen, die anscheinend explodiert ist. Es war der Untergang einer anderen After the Zivilisation. burning came winter, an eternal winter that locked the remaining life in its grip. All fell silent.
A great hush was cast upon all that had passed before. Their world became a frozen tomb. There were none to witness the snow's fall, none to catch the gleam of light prismed through a single snowflake, none to hum a sad tune for the fallen, none to ever witness beauty again, though beauty remained. The thought makes me weep. Nach der Verbrennung kam das Eis. Es wurde alles kalt. Alle sind sie gefroren und der Gedanke daran macht mich kirre. Ich komme nicht mehr dazu, richtig zu übersetzen, denn es ist 1:30. Ich bin müde und... There is no greater love than to be remembered. It is the least I can do. It is the closest we may come to immortality. Perhaps that is what they sought, simply to never end. I can't blame them. The fear of death is great. Fear of the great unknown. Fear that the end is just the end of awareness and all sensation. It is impossible to imagine the absence of imagination, and so we tend to imagine something there, something beyond all ending. Ich mache mal kurz einen Screenshot. Danke. Der wahre Tod ist das Vergessen, wenn ich es richtig interpretiert habe. Und deswegen hoffen wir, dass wir niemals vergessen werden, denn dann wären wir wirklich tot. Deswegen mache ich YouTube-Video. Das Vergessen ist das wahre Ende. Deswegen werde ich mich an die Zivilisation erinnern, zumindest an die Erinnerungen, die ich habe. Und kletter jetzt hier weiter hoch Richtung Blitz. Und habe schon Angst vor dem Ende, wenn ich ehrlich bin. Wo ich dann rausfinde, dass ich vielleicht ein Roboter bin, der die Erinnerung weiterreichen soll. Und ich hoffe, dass... Moment mal. Am Anfang war ich die Einzige im Dorf. Und ich habe kein Leben gesehen bisher, also... Naja. Ich lasse die Geschichte einfach mal laufen. I have traveled far along this path and begin to despair that it will ever end. What is the genie? I started with joy in my heart and reverence for spring, but now the cold terror and numb beauty of winter grips me. Spring seems impossible and feeble in comparison. Branches bare as bony hands are dull reminders of a season stirring deep in the blood. This is the time of longing, the stark contrast of white on white. Ich bin weit gereist. Und fürchte, dass es kein Ende nimmt. Was ist der Genie? Werde ich es irgendwann erreichen? Irgendwie sieht es aus wie der Kontrast von Weiß auf Weiß. Eine lange Reise, die irgendwann mal ein Ende finden sollte. Da hinten brennt irgendwas auf dem Berg. Was ist der Genie? Werde ich ihn erreichen? Was macht der Blitz da übrigens? Ist es noch weit weg? Warum steht hier eine Hütte? Was ist das da hinten? Warum komme ich da nicht näher ran? Der Pfad endet hier wirklich. What is spring compared to this madness of perfect and complete nothing? The truth is, winter never leaves us. It lives on in the damp, stony soil of spring's crippled rising. She is asleep in the dark roots, tremulous fingers that grope for the mystery of unknown warmth. She can make no promises of her return, though she sings in my blood like rain. It is winter, and we are only waiting. Ja, der Winter wird niemals enden, denn der Frühling ist nur ein Abschnitt des Winters. Der Winter verbirgt sich trotzdem immer noch da irgendwo hinter. Und der Frühling kann nichts dagegen tun, dass der Winter weiter existiert, weil irgendwann kommt er wieder. Irgendwann wird es wieder kalt.
Ein sehr trauriger Gedanke, dass der Winter immer da ist, dass es nie Sommer bleiben kann. Wobei ich auch nicht mich daran erinnere, dass es da Frühling gab. Ja, Quatsch, dass es hier irgendwie Sommer gab. Oder Herbst. Es gab einfach nur Winter und Frühling. Aber selbst wenn der Frühling da ist und es so schön aussieht und alles wächst, ist der Winter immer noch irgendwo im Hintergrund. Verschwindet einfach nicht. Und wartet im I have Schatten. become a study of pale shades riddled into the frost, a scrying of ice on a brittle window. These are the days of extreme white, in bone-chilling blasts of frozen dawn. The sky itself groans in cyclopean cloud banks of funerary marble. Through the driven winds and ruptured stone, through this desolate failing of whirling winter, I feel the cold loneliness of the world. I cup my hands over my steaming mouth and try not to cry. Ich bin die Studie geworden von dem Wind. Alles ist blöd, alles ist kalt. Ich bedecke den Mund. Ich bedecke den dampfenden Mund und versuche nicht zu weinen. Weil alles so traurig scheint. Wir sind auf dem Bergkamm. Hier leuchtet einiges. Es kommt kein Blitz mehr. Der Drache ist außer Sichtweite. Ich sehe nicht, da ist er. Wo ist die Gewitterwolke? Hat die hier eingeschlagen? Ja, die Stimmung von der Dame, die wir hier spielen, ist irgendwie am I Boden. started this path with such hope in my heart, and now I feel only despair. What good is hope when life is full of heartache and loss? None may feel our joys or sorrows. We are truly alone in the world. What is the point of it all? It seems so senseless. I never asked to be alive, cast into life against my will, without a choice. It is a curse. My bare feet are bloodied and bruised from this journey. My only hope left is that it will soon end. Ich habe diese Reise begonnen mit Hoffnung in meinem Herzen, aber alle Hoffnung ist zerstört. Meine Füße bluten von dem langen Weg. Alles ist traurig. Alle Hoffnung ist verloren. Ich bin nur noch verzweifelt. Es ist ein Fluch zu leben. Ich wurde nicht gefragt, ob ich geboren werden durfte. Ja. Und ich will, dass es endlich vorbei ist. Sagt die Stimme, nicht ich. Ich kann ja jederzeit aufstehen und meine Beine ausschütteln. I found no answers along the path, only more questions. What is the genie? What does it do? Who made it? And where is it from? I shall soon find out. Perhaps it will answer all my questions. I have considered that it may pose more questions than answers, and feel that somehow I already know the answers. And now I see. Auf dem Pfad habe ich mehr Fragen bekommen als Antworten. Und ich hoffe, dass der Genie mir Antworten liefert, aber ich fürchte auch, dass er mir mehr Fragen aufwirft. Vielleicht habe ich auch schon all die Antworten und die werde ich dann sehen. Ich bin gespannt, wie es ausgeht. Drizzlepath, Genie. Eine lange Reise, die sich anscheinend dem Ende nähert, wenn da oben sehe ich grün und blau, grün und rot miteinander tanzen. Ich wüsste nicht, wie der Pfad weitergeht, aber ich habe das schon ein paar Mal gedacht. Das ist das Ende. Und
Da steht Roboter. There is no genie. Instead, I see the wizard that spoke to me in my dreams. As I draw nearer, I can hear his voice again. That strange sound with unmoving lips that I can understand as words. Lula, he said, you have made it to the mountain of fire. Unfortunately, you have chosen to avoid your fears along the longest path. You have learned that there are no answers in this choice. In avoiding the darkness of your mind, you have succumbed to it. You, who started this journey with infinite potentiality, have since lost all hope. The path you have chosen is the longest path, and so the other wizard has preceded you here. He has taken the genie, and even now is at work to end this program. You will never walk again. Your mother, father, and Rofesso will cease to be, and the world as you know it will be gone forever. Program? I wondered. I don't understand. I began to cry. What is the genie? I needed to know. The genie, he explained, is a computational construct, what we call a processor. As an operating administrator, I have introduced a packet of data into the Genie. It arranges the data into information that runs a program. This program is called Lula. Your first moment of being was just before you chose the path. You see, Lula, he continued, this world and everything in it, all your memories and dreams, your mother and father, have all been created by you. You have arranged the data into a stream of consciousness that seems real to you. The other wizard, as you think of it, is a bug in the system. Since you chose the longest path, he has had time to corrupt the data, and so now the program must end. Without hope for this world, you are incapable of verifying the data. Thank you for this learning experience. The grass bracelet my father made came unbound from my wrist and fell to the ground. I saw all the world fading before me, the memory of my mother and father slipping away. Myself, a light dimming in the darkness and flickering out. Sorrow overwhelmed me as the wizard said, "Goodbye, Lula. Terminating function. End program." Then, silence. Nothingness gaped before me. My final thought, regret. I would have had a story to tell. It would have begun. Once upon a time. Okay, wir haben den längeren Weg gewählt. Den richtig langen Weg gewählt. Und der Bug, also der Wizard war schneller als wir. Wir haben uns unseren Ängsten nicht gestellt. Und deswegen haben wir verloren quasi. Das Ganze war nur ein Programm mit der ganzen Geschichte im Hintergrund, bla bla. Alles ausgedacht von ihr, von Lula. Und dann ist sie längs gelaufen. Und ich werde das Spiel morgen nochmal spielen. Ja, wir haben den längeren Weg gewählt. Sie haben nicht viel gelernt über uns, aber ist ja auch egal. Also das Programm. Und ja, trotzdem ein wunderschönes Spiel. Und ich versuche nochmal den anderen Pfad. Er ist anders. Ja, irgendwie ist das Ganze nur ein Programm gewesen, das sie erstellt hat, selbst. Und eigentlich muss ich ja noch den anderen Pfad verwenden. Der soll kürzer sein.
Ich bin nur nicht sicher, ob ich es jetzt mache. Aber am Ende ist halt trotzdem irgendwie alles irgendeine virtuelle Welt. Ja. Ich versuche doch mal den einen Rat.